Hey, du. So, lass uns trainieren. Lass uns mit dem Training beginnen. Halt, jetzt hammer Einhänder. 41 % und sind Kämpfer. Ich glaub, das waren wir davor auch schon. Aber eben, es verbessert es und, glaub ich, macht da dann mehr Schaden. Ach, erzähl mir nicht so was. Das habe ich schon immer gesagt. So, wir könnten aber zum Leuchtturm müssen wir auch noch mal irgendwann auf. Ich glaube da nicht dran. Weiß nicht, gehen wir jetzt gleich auf? Da warten die Banditen noch mal. Das machen wir mal. Vielleicht schaffen wir's ja. Wir haben ja doch einiges an Stärke dazugekriegt, seit wir das letzte Mal da oben waren. Zudem haben wir ja eine bessere Rüstung, wie wir wissen. Ach, da herunten sind die auch. Ja, ich glaub, da kommen wir nicht dran vorbei. Du bist uns in die Falle gegangen. Und jetzt werden wir dich vernichten. Ist ja gut. Ja, einiges haben wir wieder abgekriegt. War zu erwarten, aber geschafft haben wir'n. Und die spucken immer 300 Erfahrungspunkte aus, ist natürlich ganz gut. So kommen wir natürlich schneller vorwärts. So, nochmal speichern. Ja, wie gesagt, die erwarten uns jetzt an jeder Ecke, die Suchenden. Wahrscheinlich wird der nächste kommen. Da ist er. Ja, da röchelt schon einer. Ja. Wir möchten ja zum Leuchtturm. Mit den Banditen. Halunke. Da ist er. Oh, Moment einmal. Freund, warum macht denn der da solche Zombies her? Ach, er greift den auch noch. Jetzt hat er den anderen umgebracht. Hab ich das richtig gesehen? Dafür haben wir jetzt die erweckten Templer am Hals. Okay. Ja, das kann ja lustig werden. Oh, da reicht ein Schlag aus. Gut, dann holen wir uns auch mal ein bissel Hilfe. Wir haben nämlich noch ein Skelett im Angebot. Wahrscheinlich werd er gleich kaputt sei. Also die Untoten san echt lästig. Ja, mit dem Bogen wahrscheinlich werd's aa net so besser ausschauen. Ach so, einer, das is gut. Einer is immer gut. Logisch is natürlich, dass ma uns natürlich net treffen lassen dürfen. Also es wird jetzt ein bissel dauern. Die Untoten stecken, wie wir wissen, extrem viel ein. Da ist nichts zu holen. Achso, zum Holen gibt's nix, eh. Gleich mal speichern. Wer weiß, ob uns der andere nicht einmal umlegt. Jetzt werd er gleich unten liegen. Oder nicht? Gut, dann prügeln wir ihn eben. Tschüss. So, dann hätt ma das aa gelöst, das Problem. Oh, der hat gut Gold dabei. So, jetzt können wir uns mal endlich um die Halunken kümmern. Wegen denen waren wir ja eigentlich da. Wie schaut's denn aus mit Zauberei? Haben wir denn irgendwas Interessantes? Kleiner Feuersturm. Jetzt bist du dran. Ja, brennen tut er. Ach, der kann da durchschießen. Im Moment sind wir noch in Sicherheit hinterm Baum. Wir müssen den im Zweikampf schlagen irgendwie. Na mach schon! Lass dir nichts gefallen! Immer feste drauf! Gut, aber wie wir wissen, Zwotes, ja, schaffen wir nicht. Das ist natürlich wieder unmöglich, Zwotes, weil wir können nur einen anvisieren. Das finden wir extrem lästig, da man nicht gegen mehrere auf einmal kämpfen kann. Ja, ich glaub, wir lassen das erst einmal. Was war denn das jetzt da oben? Da war noch so ein toter Templer. Ja. Soll da hinten rumgeistern. Wir gehen jetzt zum Kloster. Da wollt ma ja eigentlich hingehen. Aber wir wollten ja nochmal unser Glück beim Leuchtturm probieren, da wo's ja leider nicht funktioniert hat. So, da wird jetzt gleich irgendwo der nächste Suchende stehen. Und wird uns irgendwas entgegenröcheln. Ach, da haben wir ihn doch schon. Was ist da hinten los? Also Eispfeil, das hat ja noch nix so taugt. Kleiner Feuersturm, dann probieren wir mal das aus. Ob ihm das gefällt. Ja, war doch gar nicht mal so schlecht. Trank der Geschwindigkeit. Oh, das ist immer gut. Und dann haben wir noch, was ist das letzte? Kohle. Naja. Können wir bestimmt auch irgendwann mal brauchen. Also zum Kloster ist noch ein weiter Weg. Da werden uns noch einige auflauern. Da oben ist der nächste. Du bist uns in die Falle gegangen. Ja, das haben wir schon mal gehört. Das zieht wieder gar nichts ab. Also unsere Tränke mit 300 sind gleich fort. 10 Stück haben wir noch. Gehen wir oben rundum oder gehen wir unten? Naja, gut. Die werden uns oben und unten erwischen. Beziehungsweise im Weg stehen. Also es ist eigentlich eh egal, wo wir hingehen. Die warten sowieso auf uns. Da wird jetzt gleich irgendwo der nächste kommen. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Vom Schlösserknacken verstehe ich nix. Wir haben aber einen Zauber. Oder? Schlösser öffnen. Das probieren wir mal aus, ob das hinhaut. Was, welches Schloss? Da gibt es doch eins. Oder? Und es ist jetzt offen. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Ja. War ja exzellent.